Wir sind noch lange nicht fertig. Siehst du den Hügel da vorne? Dahinter ist eine Lichtung. Da hab ich meinen ersten Keiler erlegt. Das war eher ein Frischling. Ich hab diesen Krieg nicht gewollt. Ich würde alles für einen echten Frieden geben. Aber es gibt keinen Frieden ohne Freiheit. Ich schlage vor, du suchst dir für heute Nacht einen anderen Schlafplatz.